Bevor wir wieder zurück nach Deutschland kommen, eine letzte Frage zur NCAA oder zu deinem Job an sich. Was ist mit dem ganzen Equipment immer passiert? Wenn die Starter jedes Spiel beispielsweise neues Paar Handschuhe oder Schuhe bekommen haben, wie habt ihr das gehandelt bekommen? Ich meine, das waren ja Tonnen von Ja, also Equipment. teilweise der Albtraum eines jeden Equipment Managers, du darfst nach dem Spiel, so ist es in Missouri, darfst du 3 Leute mit in den Lockerroom bringen nach dem Spiel. Deswegen nach dem Spiel ist für uns oberste Priorität Jerseys sichern. Jerseys alle in den Hamper, in so einen Rollwagen, der auch verschließbar ist. Und nächste, wir sind ja dann ein paar Leute mehr, Helme. Die Handschuhe, die kannst du verschenken, das interessiert mich nicht. Und was nach dem Spiel über ist, das kommt dann wirklich in die große Grabbelkiste und kann dann nochmal ins Training oder sowas. Aber du spielst im Prinzip spielst du mit deinem Helm, mit deinem Shoulderpad spielst du deine College-Zeit durch. Die kommen ja in der Offseason zum sogenannten Reconditioning, Ja. also frei übersetzt zum TÜV. Und alles andere ist Verbrauchsware. Du hast ja Schuhe fürs Training, du hast Schuhe fürs Pumpen und Travel Shoes und du hast einen Travel Suit und so weiter. Und all das, was dann über ist, das macht Missouri so. Die machen dann einen sogenannten Flohmarkt, die machen einen Spring Sale rund um das Spring Game. Dann hauen sie das da raus und das ist dann auch offen für jedermann. Ah, das ist cool. Ja, und da kriegst du oder verkaufen das an Highschools. Dann, was ich sage, Mensch, machen wir noch mal ein bisschen Profit, dann kriegst du ein paar Handschuhe nagelneu oder ein paar Schuhe dafür 10, $20. Ja. Aber das dürfen sie mit Helm und Shoulderpad nicht machen. Das ist zumindest im Staat Missouri, ich weiß nicht, ob das überall so ist, sogenanntes Protective Equipment darf nicht weitergegeben werden. Das hat drüben was mit Haftungsgründen zu tun und so weiter. Aber gut, nach 4 Jahren ist die Murmel dann auch wirklich nur noch fürs Regal und dann enden sie dann schon mal so wie bei mir auf dem Regal. Ja, sehr cool. Aber das sind so Sachen, der Materialaufwand, Schweißbändchen, ja, Mouthpieces sind auch wieder individuell angefertigt, also wirklich mit Kieferorthopäden. Das sind jetzt nicht nur die $1-Dinger draufbeißen, fertig. Aber der Materialaufwand, die Materialschlacht, das ist schon beeindruckend. Wir haben das gehabt, da haben wir Rivalry Game gegen Kansas, das haben wir im Arrowhead Stadium gespielt in Kansas City. Also ist ja insofern ein Auswärtsspiel. Wir waren Freitagabend schon da und das fing an zu regnen wie bekloppt. Und einer, der mit Football eigentlich nichts zu tun hatte, der von den Equipment-Leuten, der machte Basketball. Der war nicht mitgefahren, weil am Samstag war ein Basketballspiel und den hat er angerufen und sagte, hol alles aus dem Lager an Schraubstolle. Und der ist dann Freitagnacht mit dem Lieferwagen von Columbia nach Kansas City. Und dann haben wir Samstagmorgen, Kickoff war irgendwie um 4, da schon gesessen und durchnummeriert. Und anhand der Liste, alles klar. Dennis Nummer 87, der hat den Vaporjet 3 High. Und dann haben wir darüber draufgeschrieben, dass, wenn es weiter so geregnet hätte, dass wir in der Halbzeit die Schuhe hätten wechseln können. Hallo? Also, wir haben das 2000 Mal gehabt, da haben wir in Düsseldorf gespielt, da haben wir in der Halbzeit die Socken gewechselt, weil die Jungs durch waren. Aber, aber da hätten wir haben es dann nicht gemacht, weil es regnete nicht so schlimm, aber da wurden dann eben nochmal 100 Paar Schuhe angekarrt. Krass. Also gut, die werden danach dann nicht weggeschmissen, die brauchst du dann natürlich, weil irgendwann ist auch dein Lager erschöpft. Ja. Aber das sind natürlich jetzt so Probleme, wenn die Saison jetzt ausfällt oder nicht, da kommst du dann finanziell auch ganz schnell in Probleme. Ja. Also, aber materiell ist schon beeindruckend, das Rad, das da gedreht wird. Also wenn wir da auswärts spielen, das ist ein Sattelschlepper, mit dem da unterwegs ist. Ja. Also da fangen wir Mittwoch auch an, den zu beladen. Zudem man noch sagen muss, du hast es ja immer so für 4 oder 8 Wochen mitbekommen, vielleicht ein bisschen mehr. Und die Leute, die dort arbeiten da ja eine ganze Saison oder noch länger oder noch davor und danach und so weiter. Also die haben ja wirklich diese Arbeit, diesen Stress wirklich Die haben das ganze Jahr, denn das ganze Jahr, ich mache das, also ich habe da auch schon mal was für Volleyball oder Baseball mitgemacht, aber ich sage mal, in erster Linie bin ich für Football da. Ja.
Und there is no off-season. Also auch bei einem Auswärtsspiel. Wir haben in Baylor, Texas gespielt. Das ist Naturrasen. Die haben in Grün-Gold gespielt. Wir haben in Weiß gespielt. Und das ist ja alles so ein Stretch-Material. Und da kannst du nicht so mit hohen Temperaturen beigehen in der Wäsche. Das heißt, wenn das Spiel zusammen abgepfiffen ist, ein Wäschewagen Hose, ein Wäschewagen Jerseys, das ist das Letzte, was in den Flieger geht. Und 2, 3 Leute von dem Equipment sind dann mit in dem Mannschaftsflieger, die anderen sind entweder in einem Extraflieger oder mit so einem Riesenbus, so einem Nightliner, wo du pennen kannst. Aber die 2, 3 Mann, die auf dem Mannschaftsflieger mitsitzen, die sind auch die Ersten, die bei Ankunft zu Hause um Mitternacht aus dem Flieger kommen. Da steht dann da der Pickup. Da kommen die Wäschewagen und dann wird Wäsche gemacht. Also der Game Day ist dann erst morgens um 3, 4 Uhr zu Ende, weil die Sachen müssen in die Wäsche, wenn das erst einzieht, dann kannst du die Hosen wegschmeißen. Ja. Klar. Und die Hosen können dann in den Trockner, aber die Jerseys müssen dann wirklich aufgezogen werden, weil die eben schon so eng sind, die packen wir nicht in den Trockner. Die kommen dann auf so einen großen Wäschehänger und die rollen wir dann hinten in den Raum und da sind dann Ventilatoren in der Größe von einem Smart. Und das ist der Dry Room, da sind auch andere Sachen drin, und dann, wenn das fertig ist, dann kannst du nach Hause, dann kriegst du eine Mütze voll Schlaf und dann Sonntagmittag ist dann der LKW vom Auswärtsspieler da, dann muss der LKW ausgeladen werden. Und dann muss kontrolliert werden, was habe ich jetzt an Handschuhen gehabt, was habe ich an Schweißbändchen verbraucht, was habe ich an Kaugummi verbraucht. Kaugummi ist ganz wichtig. Ja. Was wir da an Kaugummi, das ist so ein Ding mit 5 verschiedenen Geschmacksrichtungen und eigentlich davon, wenn ich das Ding auffülle, bin ich danach high, weil da ist nichts natürlich aus dem Papier, in dem das eingewickelt ist. Also das heißt, there is no finish line. Du bist immer dabei, irgendwie, irgendwo, irgendwann. Und sei es dann auch nur für 2, 3 Stunden vielleicht am Sonntag. Wenn Winning Sunday ist, dann wird Sonntag nicht trainiert. Oder je nachdem, wie das Schedule ist. Also da ist wahnsinnig viel zu tun. Und da bewundere ich die studentischen Hilfskräfte, die Student Manager. Denn die haben nebenbei eben noch ihr Studium. Richtig. Und die studieren dann da teilweise, ich habe das gehabt, da waren Leute dabei, die studieren Pharmazie. Also jetzt nicht irgendwie die Geschichte der Jazzmusik oder sowas, also wo du auch echt abliefern musst. Und ja, die kriegen ein bisschen Kohle, aber es ist nicht so wie bei anderen Schulen. Bei LSU zum Beispiel kannst du als Equipmentmann ein Vollstipendium bekommen. Ach, im Laufe der Zeit. Und das sind ja, bei Studiengebühr im Jahr von 30, 40, 60.000 Dollar, ist das natürlich schon ein Pfund. Also das sind so Sachen, die beim Auswärtsspiel in LSU, wenn man dann sieht, so, wie viele Assistants habt ihr? Was da teilweise personell an anderen Schulen auch noch wieder für ein Rad gedreht wird. Also Missouri ist da bestimmt nicht der dickste Fisch im SEC-Pool, aber oder generell der Wechsel von Big 12 auf SEC war schon interessant. Stimmt, wann war der nochmal? 2012. Stimmt, das war ja auch nochmal. Da weiß ich, da waren wir auch nachts Auswärtsspiel, oder es war ein Heimspiel, aber es war schon fortgeschrittene Stunde, weil das war ein Abendspiel. Wir liefen zur Primetime und ja, fahrt mal rüber ins Lager, ich brauche 2 Jerseys mit der und der Nummer. Und er sah so meinen Gesichtsausdruck, German, shut the f***, do it. I explain later. Weil er so, Alter, interessiert mich jetzt nicht, dass es nachts um 12:30 ist. Du fährst jetzt ins Lager und holst die beiden. Okay. Ja, am nächsten Tag war Pressekonferenz, wo offiziell bekannt gegeben werden sollte auf den Sonntag, dass sie der SEC beitreten und das Jersey sollte an den SEC-Commissioner und an den AD symbolisch übergeben werden. Und da mussten dann noch neue Nummern drauf genäht werden. Okay. Oder genauso das eine Mal, geht man ins Lager und sucht die alten VSR-4-Helme raus. Ich sage, was wissen damit? Gehen wir heute Nachmittag mit der Schrotflinte irgendwie auf die Shooting Range, oder? Nee, die werden nach New York zur NFL geschickt. Der aufmerksame Beobachter wird sich vielleicht daran erinnern, Drew Brees und hier Kollege Brady, die haben bis vor 2 Jahren mit diesen alten Gurken gespielt. Ja. Oder Witten, der Teil von den Cowboys. Ja. Bis es jetzt regelseitig verboten wurde. Und die haben die Helme nicht mehr an den Laden gekriegt. Und die haben dann
die Colleges angeschrieben. Stimmt. Wo haben wir? Und dann haben wir alte Helme dahin An die geschickt. NFL geschickt. Ja, macht Sinn. So sahen sie auch relativ neu aus, weil die wahrscheinlich noch gut erhalten waren. Wenn sie Ja, oder die werden dann in Zusammenarbeit mit Mydell, da kommt da neues Innenleben und so weiter rein. Aber irgendwann ist so eine Schale eben auch mal hin. Ja. Also die werden ja dann auch auf Haarrisse untersucht und so weiter. Also nicht, dass du da auf einmal wie Calimero mit einer geplatzten Eierschale auf dem Kopf nee, liegst. oh Das Gott. ist Ja. Das nicht wäre so gut. fatal. Ja,